السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Der verheißene Messias ﷺ sagte einmal, dass zur Zeit der Ankunft des heiligen Propheten Muhammad ﷺ die Moral und Spiritualität des arabischen Volkes sehr niedrig war. Überall herrschte Alkoholismus, Unzucht, Diebstahl, Rauberei und alle möglichen unsittlichen Dinge waren vorhanden. Und niemand hatte die von Gott gegebenen moralischen Eigenschaften verinnerlicht. Es gab überall Pharaonen, aber der heilige Prophet Muhammad ﷺ kam, und als diese Menschen dem Islam beitraten, füllten sie sich mit einer solchen göttlichen Spiritualität, dass jeder bereit war, auf dem Wege Gottes zu sterben. Diese Menschen zeigten, was die Wahrheit des Treuegelübdes ist, und sie lebten dies durch ihre Praxis vor. Der verheißene Messias ﷺ sagt, die Gefährten des heiligen Propheten Muhammad ﷺ haben eine solche Treue gezeigt, die man weder vorher gesehen hatte, noch in der Zukunft jemals finden wird. Aber der verheißene Messias sagt, wenn Allah möchte, dann kann man diese Vorbilder wiederholen, denn dieses Vorbild dient als Nutzen für andere Menschen. Und sagt der verheißene Messias, Allah kann solche Vorbilder auch in dieser Jamaat schaffen. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, Allah hat auf wundervolle Art und Weise über die Sahaba, über die Gefährten gesagt, Min al-Mu'minina rijalun sadaqu ma'ahadallahu alayh. فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ. Das bedeutet, unter den Gläubigen gibt es Männer, die das Versprechen erfüllt haben, was sie Allah gegenüber geleistet haben. Und es gibt einige unter ihnen, die ihr Leben dahingegeben haben, und andere, die bereit sind, ihr Leben dahin zu geben. Der verheißene Messias sagt, für den Lob der Sahaba, der Gefährten, wenn man die Verse sammelt, dann sieht man, dass dieser Vers der Höhepunkt der Lobpreisung der Gefährten ist. Deswegen diese Vorbilder an Opferbereitschaft
sind für uns ein sehr wichtiges Vorbild. Seit einiger Zeit habe ich in den Freitagsansprachen die Lebensumstände der Gefährten präsentiert. Darin waren auch Gefährten von Badr und auch andere Gefährten. Und ich dachte, dass vorher nur über die Gefährten von Badr berichtet werden sollte, weil das sind die Gefährten, die einen besonderen Rang haben, die Allah mit seinem Wohlgefallen segnete und die eine ganz besondere Liebe und ein besonderes Wohlgefallen Allahs empfingen. Heute möchte ich über Hazrat Hamza bin Abdul Muttalib berichten, vor allem wie er den Islam annahm. In den Geschichtsbüchern wird darüber sehr ausführlich erläutert und berichtet, genauso wie er verstarb. Er wurde mit dem Titel Sayyid al-Shuhada, der König unter den Märtyrern, betitelt. Genauso Asadullah und Asadi Rasul, der Löwe Allahs und der Löwe des Propheten, wurde ihm zuteil. Hazrat Hamza war der Sohn von Abdul Muttalib, dem Fürsten von Mekka, und der Onkel des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam väterlicherseits. Die Mutter von Hazrat Hamza hieß Hala und sie war auch die Cousine der Mutter des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Hamza war 2 Jahre oder nach einer anderen Überlieferung 4 Jahre älter als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Er war auch der sogenannte Milchbruder des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, weil eine Frau beide Kinder gestillt hatte. Hazrat Hamza hatte nach dem Anspruch des Prophetentums im Jahre 6 den Islam angenommen. Das Ereignis der Annahme des Islams von Hazrat Hamza hat Hazrat Muslim radhiyallahu ta'ala anhu selbst auf seine eigene Art und Weise auch erläutert. Und wenn man dies hört, ich werde eine Zusammenfassung davon präsentieren. Es ist eine sehr ausführliche Schrift. Und wenn man dies hört und darüber nachsinnt, wie Hazrat Hamza den Islam annahm und was der Grund dafür war und wie er aufgrund der Ehrfurcht und der Würde des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam reagierte, als die Quraysh ihn misshandelten oder versuchten zu misshandeln, darüber wird berichtet. Es heißt, eines Tages war der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam zwischen den Bergen Safa und Marwa und saß auf einem Stein und dachte darüber nach, wie er die Gotteseinheit unter die Menschen bringen soll. Da kam Abu Jahl und er kam und sagte, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, du hörst nicht auf damit. Und er fing an, ihn zu beschimpfen und aufs Übelste zu beleidigen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hörte ruhig zu und sagte nichts aus seinem Munde, kein Wort sagte er. Als Abu Jahl zu Ende beschimpft hatte, ging er nach vorne, Unglückselige, und ohrfeigte den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aber der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte überhaupt nichts. Er blieb sitzen, wo er war, und dort, wo Abu Jahl ihn beschimpft hatte. Dort in der Nähe war auch das Haus von Hazrat Hamza. Hazrat Hamza war kein Gläubiger bis dahin. Seine Praxis war, dass er jeden Morgen
zur Jagd ging, mit Pfeil und Bogen, und abends nach Hause kam und in den Gesellschaften der Quraysh saß, als an jenem Tage Abu Jahl den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam beschimpfte und ihn auf diese Weise misshandelte, war Hazrat Hamza auch auf Jagd, aber es war eine Bestimmung, dass als Abu Jahl dies tat, eine Sklavin, eine Dienerin von Hamza dies sah und von ihrem Haus aus, und als Abu Jahl ihn die ganze Zeit beleidigte und er voller Ruhe seine Beschimpfungen zuhörte, stand die Dienerin an der Tür und schaute die ganze Zeit zu. Also Muslim sagt, sie war eine Frau und sie war eine ungläubige Frau, aber in der alten Zeit, wo die Mekkaner ihre Sklaven misshandelten, gab es auch Menschen, die ihre Angestellten und Diener gut behandelten und die Sklaven als Familienmitglieder auch teilweise galten. Genauso war auch die Dienerin von Hazrat Hamza, eine Frau. Sie sah alles mit ihren Augen und hörte alles mit ihren Ohren und war sehr überwältigt, aber sie konnte nichts machen. Sie sah zu und schaute zu und hörte zu, und im Inneren war sie sehr geschockt aufgrund dieser Sache. Und als der heilige Prophet Muhammad dort wegging, ging sie auch in ihr Haus. Als abends Hazrat Hamza von seiner Jagd zurückkam und vom Tier herabstieg und voller Stolz das Haus betrat, da stand die Dienerin auf und sagte: Sie hatte ihre Wut unterdrückt gehabt und sie sagte voller Lautstärke: Schämst du dich nicht, du stolzer Mensch? Als Hamza dies hörte, war er sehr erstaunt und sagte: Was ist los? Die Dienerin sagte: Was soll sein? Dein Enkel, dein Neffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam saß hier, und Abu Jahl kam und fing an, ihn anzugreifen. Er beleidigte ihn aufs Übelste und er ohrfeigte ihn ins Gesicht. Aber Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte nicht einmal uff, zeigte keine Reaktion, war ruhig und hörte zu. Abu Jahl beschimpfte ihn die ganze Zeit, und als er erschöpft war, ging er weg. Aber ich sah, dass Muhammad sallallahu alaihi wasallam kein einziges Wort sprach und ihm nicht antwortete. Du scheinst hier voller Stolz zu sein, kommst voller Stolz aus der Jagd, von der Jagd, und schämst dich nicht, was hier passiert ist, vor deinem Hause. In deiner Gegenwart passiert mit deinem Neffen so etwas. Also Hamza war noch kein Muslim, und auch deswegen, weil er als Fürst von Quraysh galt, und aufgrund seiner politischen Stellung hatte er auch nicht den Mut, an den Islam zu glauben, obwohl er wusste, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahrhaftig war. Aber aufgrund seines Stolzes, seiner Herrschaft, war er noch nicht bereit, dies dem Glauben unterzuordnen. Aber als er von seiner Dienerin dieses Ereignis hörte, war er voller Mut und Emotionen, und seine familiäre Ehrfurcht wurde dadurch in Wallung gebracht, und er ging in Richtung Kaaba und machte das Tawaf der Kaaba, umrundete die Kaaba und ging in die Gesellschaft, wo Abu Jahl saß, und wo er seine Ereignisse erzählte und voller Stolz und Spott über dieses Ereignis berichtete und voller Hochmut sagte: Heute habe ich Muhammad sallallahu alaihi wasallam auf diese Art und Weise beleidigt und heute habe ich ihn so behandelt. Als Hamza in diese Gesellschaft kam,
nahm er seinen Bogen und schlug auf Abu Jahl ein und sagte: Du Hochmütiger, du erzählst über deine Heldentaten und Mohammed hat nichts gesagt. Sallallahu alaihi wasallam. Jetzt werde ich dich elend behandeln. Wenn du irgendeinen Mut besitzt, dann komm zu mir und kämpfe mit mir. Abu Jahl galt als ein König unter den Mekkanern. Er war ein Fürst der Mekkaner und er war wie ein Pharao. Als seine Gefährten dies sahen, standen sie voller Wut auf und wollten Hamza angreifen, aber Abu Jahl, der diese Reaktion des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesehen hatte, dass er ruhig blieb und nicht antwortete, und aufgrund des Mutes von Hamza und aufgrund der Ruhe des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam war er beeindruckt und sagte: Nein, lass ihn gehen. Ich habe wahrscheinlich falsch gehandelt. Und Hamza ist richtig, wenn er dies sagt. Er hat recht. Hazrat Muslim Anhu hat auf seine Art und Weise geschrieben, dass Muhammad sallallahu alaihi wasallam, als er zwischen Safa und Marwa nach Hause kam, hatte er im Herzen bestimmt gesagt, dass meine Aufgabe nicht darin besteht zu kämpfen, sondern geduldig zu sein und den Beschimpfungen zuzuhören. Aber Allah sagte auf dem Thron: Alayhisallahu bigafin abdahu, ist Gott nicht genügend für seinen Diener, o Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Du bist nicht bereit zu kämpfen, aber bin ich denn nicht vorhanden, der an deiner Stelle kämpfen wird gegen deine Feinde? Und Allah schickte am gleichen Tag einen tapferen Kämpfer zu ihm, der sich Abu Jahl annahm. Und das ist Hamza. In der gleichen Gesellschaft, wo er Abu Jahl geschlagen hatte, sagte er: Ich bin nun ein Gläubiger, und sagte: Du hast Muhammad sallallahu alaihi wasallam beschimpft, nur deswegen, weil er sagt, ich bin der Prophet Allahs und die Engel steigen auf mich herab. Öffne die Ohren. Ab heute bin ich ein Gläubiger und folge dem Glauben des Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und sage das Gleiche, was Muhammad sagt. Wenn du Kraft besitzt, dann komm zu mir und kämpfe gegen mich. Er sagte dies und wurde zum Muslim. In den Überlieferungen heißt es, dass nach der Annahme des Islams durch Hazrat Hamza die Muslime in Mekka ihr Glaube gestärkt wurde, und Sir William Muir, der britische Historiker, hat gesagt, dass der Sinn und Zweck von Muhammad sallallahu alaihi wasallam durch die Annahme des Islams von Hamza und Umar eine große Stärke erlangte. Also Hamza hatte mit den anderen Muslimen Mekka verlassen und war nach Medina ausgewandert, und bei Masum bin Hidam zu Hause übernachtete er. In einer Überlieferung heißt es, dass er bei Sa'd bin Hesama übernachtete. Jedenfalls, als er nach Medina kam, hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam zwischen Hazrat Hamza und Hazrat Zaid bin Harisa eine Brüderlichkeit geschaffen, und auf dem Weg zu Ghazwa Uhud hatte Hazrat Hamza sein Erbe für Hazrat Zaid bin Haris in sein Testament niedergelegt. Und nach der Auswanderung nach Medina blieben die Ungläubigen ihrer Praxis treu, die Muslime zu unterdrücken, und die Muslime mussten tapfer und sehr wachsam bleiben und schauen, was die Kuffar, die Ungläubigen machen. In einer Überlieferung heißt es, dass um wachsam zu bleiben, hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam den Bedarf gehabt, zu kämpfen und sich zu verteidigen. Und Hazrat Hamza war ein tapferer Kämpfer.
im zweiten Jahr von Hijra hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam 30 Kämpfer geschickt. Hamza und seine Gefährten gingen dorthin und sahen, dass der große Fürst von Mekka, Abu Jahl, mit 300 berittenen Kämpfern bereit war anzugreifen, und das waren 10-mal mehr Kämpfer als die Muslime. Aber die Muslime waren auf Geheiß des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und Geheiß Gottes, hatten sie ihr Haus verlassen. Deswegen hatten sie keine Angst vor dem Tod. Und sie fingen an, sich zu bekämpfen. Der Kampf begann. Als er beginnen sollte, sagte ein Fürst Majdi bin Amr al-Juhni, der zu beiden Gruppen Kontakte hatte, kam dazwischen und schlichtete, und es kam nicht zu einem Kampf. Es heißt auch in einer Überlieferung, dass die erste Fahne durch den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam an Hazrat Hamza übergeben wurde. In einer Überlieferung heißt es, dass Hazrat Abu Ubaidah und Hazrat Hamza, dass eine Gruppe unter ihrer Führung ging. Aber jedenfalls 2 Jahre nach der Hijra bei Ghazwa Banu Qainqa wurde die Fahne des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hazrat Hamza übertragen, und er hatte diese in seiner Hand. Auf Geheiß des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dass man seine Ehre bewahren muss, hat Hazrat Hamza immer dem gefolgt. Und in einer Überlieferung heißt es, nach der Auswanderung nach Medina war Hazrat Hamza auch finanziell sehr angeschlagen, und Hazrat Abdullah bin Amr überliefert, dass in diesen Tagen Hazrat Hamza zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ging und sagte: Geben Sie mir eine Aufgabe, einen Dienst, damit ich auch mich am Leben halten kann und etwas verdienen kann. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte zu ihm: O Hamza, möchtest du deine Ehre beibehalten oder möchtest du diese töten? Hazrat Hamza sagte: Ich möchte meine Ehre beibehalten. Dann sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam: Dann schütze deine Ehre. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte ihm auch den Aufruf gemacht, dass er sehr oft beten soll, und er lehrte ihm Gebete. Und Hazrat Hamza überliefert, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Du sollst auf jeden Fall dieses Gebet beten: Allahumma inni as'aluka bismikal azami wa ridwanika kal akbar. O Allah, ich rufe dich bei deinem ehrenvollen Namen und flehe um Hilfe. Und er erntete die Früchte dieser Gebete. Hazrat Hamza hatte einen festen Glauben an Gebete. Das erfährt man aus den Überlieferungen. Warum auch nicht? Das war die Segnung dieser Gebete, dass dieser Mensch, der alles verloren hatte, Allah gab ihm alles, sein Haus, seine Sachen. Hazrat Hamza heiratete Khola bint Qais, und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ging zu ihnen nach Hause. Hazrat Khola war später, hatte viele Überlieferungen über jene Zeit
hatte über diese Überlieferung berichtet und sie sagt, dass einmal der heilige Prophet zu uns kam und ich sagte, O Prophet Allahs, ich habe gehört, dass Sie sagen, dass am Tage des jüngsten Gerichts Sie das Getränk des Kausar erhalten werden, was sehr viel sein wird. Und der heilige Prophet sagte, ja, das ist richtig. Und ihr sollt auch wissen, dass ich euer Volk, dass die Ansar viel mehr wünsche, dass ihr von diesem Kausar kostet. Er hatte die Ansar geliebt, weil sein Volk ihn rausgeworfen hatte von der Heimat und die Ansar ihn aufgenommen hatten und alles für ihn geopfert hatten. In der Geschichte heißt es über die Schlacht von Badr: Im 2. Jahr nach der Hijra geschah die Schlacht von Badr, von Uhud, und Asad bin Abd Asad Makhzumi kam von den Ungläubigen. Er war ein sehr böser Mensch und er nahm sich vor, dass er auf jeden Fall von dem Wasser des heiligen Propheten trinken wird oder das kaputt machen wird, den Brunnen, oder dort etwas anstellen wird. Und also Abdullah bin Abdul Muttalib kämpfte gegen ihn und er ging zum Haus, also zu der Wasserstelle, um sein Versprechen zu erfüllen, und Hazrat Hamza verfolgte ihn und tötete ihn. Er starb zwar an der Wasserstelle, aber schaffte nicht, von dem Wasser zu trinken. Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu berichtet über das Ghazwa Badr, dass die Kuffar in großer Überzahl waren und die ganze Nacht betete der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu Allah, und als die Ungläubigen in die Nähe kamen, sahen wir einen Menschen auf einem roten Kamel und er bewegte sich zwischen den Menschen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: O Ali, frag Hamza, wer dieser Mensch auf dem roten Kamel ist und was er sagt. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Wenn diese Menschen, wenn jemand sie zum Wohl aufrufen kann, dann ist es die Person auf dem roten Kamel. Hazrat Hamza kam und sagte, dass es Utbah bin Rabia ist, der die Menschen von dem Krieg abhalten möchte, die Ungläubigen. Und Abu Jahl hatte zu ihm gesagt, du bist ein Feigling und möchtest nicht kämpfen. Und Utbah sagte, wir schauen, wer Feigling ist. Heute schauen wir, wer ein Feigling ist. Und Hazrat Ali sagt, dass Utbah bin Rabia und sein Sohn und sein Bruder dort waren und sagten, wer möchte gegen uns kämpfen? Und die jungen Ansar antworteten ihm. Utbah fragte, wer seid ihr? Und sie sagten, wir sind die Ansar. Und Utbah sagte, wir haben nichts gegen euch. Wir bekriegen nur unsere Vettern. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, O Hamza, O Ali, steh auf. O Ubaidah bin Haris, geht nach vorne. Hamza ging zu Utbah. Und Hazrat Ali sagt, ich ging zu Sheba. Und Ubaidah ging zu Walid. Und sie bekämpften sich. Und dann sagt Hazrat Ali, wir gingen zu Walid und töteten ihn und holten Ubaidah zurück. Hazrat Ali und Hazrat Hamza hatten die Gegner getötet. Als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, O Hamza, steh auf. Und O Ali, steh auf. O Ubaidah bin Haris, geht nach vorne. Alle drei standen auf und gingen zu Utbah. Und Utbah sagte, redet, damit wir euch erkennen, weil sie waren umhüllt. Also Hamza sagte, ich bin Hamza, der an Allah und den Propheten sallallahu alaihi wasallam glaubt und sein Löwe ist. Und Utbah sagt, sehr guter Kämpfer.
ein sehr guter Gegenkämpfer. Hazrat Hamza hatte bei sich eine Feder in den Kriegen hatte er eine große Feder von einem Strauß, um seinen Stolz zu zeigen. Es gab einen Menschen, der Bilal misshandelte und der von den Ansar getötet wurde. Und er fragte, wer ist diese Person, die die Feder des Straußes besitzt? Und ich sagte, das ist Hamza bin Abdul Muttalib. Und er sagte, das ist die Person, die uns heute am meisten Schaden zugefügt hat. Sir William Muir, der britische Historiker, sagt über Hazrat Hamza während der Badr-Schlacht, dass Hamza mit seiner Feder überall anwesend war und überall gesehen werden konnte. Und er hatte viele Menschen, viele Fürsten dort umgebracht. Auch während der Schlacht von Uhud hatte Hazrat Hamza ein hohes Maß an Tapferkeit gezeigt und die Quraysh waren sehr besorgt deswegen. In Bukhari wird darüber berichtet, Hazrat Ja'far bin Amr bin Umayya Zamri sagt, dass ich, Ubaydullah bin Abi bin Khayar, auf Reise war und in Hamas, in einer berühmten Stadt, kamen wir an und Ubaydullah bin Adi sagte zu mir, kennen Sie Washi bin Habshi, möchten Sie ihn treffen? Er sagte, ja, und er lebte in Hamas und wir fragten, wo er lebt. Und man sagte uns, dass er dort im Schatten seines Palastes sitzt. Also Ja'far sagt, wir gingen zu ihm und wir sagten Assalamu alaikum und er antwortete uns mit Assalamu alaikum. Ubaydullah hatte einen Turban, hatte sein Gesicht verhüllt und Washi sah nur seine Augen, seine Füße. Und Abdullah sagte, Washi, erkennst du mich? Er schaute ihn an und sagte, ich schwöre bei Gott, nein. Ich weiß aber, dass Adi bin Khayar eine Frau geheiratet hatte. Al-Qital hieß sie. Und sie war in Mekka, hatte sie ein Kind geboren für Adi. Und ich holte dieses Kind immer, spielte mit diesem Kind und gab das Kind seiner Mutter. Ich habe deine Füße gesehen und ich glaube, dass du jener bist. Und er enthüllte sein Gesicht und er hatte ihn erkannt. Und er sagte, erzähle uns, wie Hazrat Hamza umgebracht wurde. Er sagte, Hazrat Hamza hatte Adi bin Khayar im Badr getötet und mein Meister Jubair bin Mut'im sagte zu mir, wenn du Hamza tötest, dann bist du frei. Und er sagte, als die Menschen sahen, dass die Schlacht von Uhud beginnt und Hunain ein Berg bei Uhud war und ich ging auch dorthin, um zu kämpfen, als die Menschen in Reihen aufgestellt waren, kam Safar und sagte, wird jemand gegen mich kämpfen? Hazrat Hamza bin Abdul Muttalib kam und kämpfte und sagte, O Sabah, möchtest du gegen Allah und seinen Propheten kämpfen? Und Hamza griff ihn an und er starb an der Stelle. Washi sagt, ich setze mich hin, um Hamza zu töten von einem Hinterhalt, und als er in der Nähe war, kam ich mit dem Speer und schlitzte ihn auf, und das war seine letzte Aktion. Und ich ging nach Daif und die Menschen schickten
Botschafter zu uns. Und es hieß, dass er den Botschafter nicht sagen würde, ich ging auch dorthin. Und als ich zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam kam, schaute er mich an und sagte, bist du Wäschi? Ich sagte, ja. Er fragte, hast du Hamza getötet? Ich sagte, ja, das ist richtig, was Sie gehört haben. Er sagte, wenn es für dich machbar ist, dann komm nicht vor meine Augen. Und als er sagte, als ich das hörte, ging ich weg. Und als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam starb und Muselma Kazab rebellisch war, sagte ich, ich gehe auf jeden Fall zu Muselma, vielleicht kann ich ihn töten und kann die Sünde, die ich mit dem Tod von Hamza gemacht habe, wieder gut machen. Er sagt, ich ging mit den Menschen in die Schlacht und es passierte, was passieren sollte. Und ich sah einen Menschen und es schien, als ob es ein Kamel ist. Ich nahm mein Speer und tötete ihn und auch einen Zari. Das war dann sein Ende. Von Umar bin Ishaq wird überliefert, dass am Tage von Uhud Hamza bin Abdul Muttalib mit 2 Schwertern vor dem heiligen Propheten kämpfte und sagte, ich bin der Löwe Allahs. Und dann ging er nach vorne und nach hinten. Und er stürzte. Wäschi Aswad sah ihn. Abu Usama sagt, dass er mit dem Speer ihn tötete. Also Hamza im 32. Monat nach der Hijra verstarb er im Alter von 59 Jahren in der Schlacht, die gemäß einer Überlieferung in der Schlacht von Uhud die Frau Hind kam und wollte die Leber von Hamza essen. Und als dies passierte, wurden die Getöteten misshandelt und ihre Gesichter wurden entstellt. Und Hind ging zu Hamzas Leiche und nahm die Leber und wollte sie aufessen. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam dies hörte, sagte er, dem Feuer wurde es von Gott aus verboten, Hamzas Körper anzufassen. In einer anderen Überlieferung heißt es, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, als er die Leiche von Hamza sah und dass die Leber angekaut war, Ibn Hisham sagt, in der Geschichte, in Ibn Hishams Geschichte, Überlieferung steht, als der heilige Prophet bei der Leiche von Hamza war, sagte er, O Hamza, ich habe noch nie eine solche Trauer erlebt wie heute. Ich habe noch nie so etwas Schmerzerfülltes gesehen wie heute. Und dann sagte er, Gabriel hat mir gesagt, dass Hamza bin Abdul Muttalib in den 7 Himmeln als der Löwe Allahs bezeichnet wurde. Hazrat Zubair radhiyallahu anhu überliefert, dass während des Tages von Uhud eine Frau von vorne kam und sie wollte die Leichen der Shuhada sehen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam wollte dies nicht, dass eine Frau dorthin kommt und sieht, wie die Menschen gestorben sind, weil die Leichen entstellt waren. Und er sagte, ihr sollt diese Frau aufhalten. Hazrat Zubair radhiyallahu anhu sagt, ich sah, dass das meine Mutter Safia radhiyallahu anha war und ich ging zu ihr hin und ich hielt sie auf, bevor sie dorthin kam. Sie stürzte mich weg. Sie war eine stattliche Frau und sagte, geh weg von mir. Ich möchte nichts von dir hören. Ich sagte, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, dass ich sie aufhalten soll, damit sie diese Leichen nicht sehen. Als sie dies hörte, blieb sie stehen und gab 2 Tücher und sagte, das sind 2 Tücher, die ich für meinen Bruder Hamza geholt habe.
denn ich habe gehört, dass er gestorben ist und den Märtyrertod starb. Das war der Gehorsam jener Zeit, als sie hörte, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dies gesagt hat, obwohl sie voller Kummer und Schmerz war, obwohl sie voller Eifer war, blieb sie stehen und kontrollierte ihre Gefühle, als sie hörte, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam dies gesagt hatte. Das ist vollkommener Gehorsam. Und sie sagte, das sind die 2 Tücher, die ich geholt habe, für meinen Bruder Hamza, weil ich gehört habe, dass er den Märtyrertod gestorben ist. Und das sind die Todestücher von ihm, Kafan. Und als Hamza diese Tücher umwickeln wollte, und da sah man, dass ein Ansari auch neben ihm war und er auch entstellt war. Wir waren voller Scham, dass wir Hazrat Hamza 2 Tücher geben und diesem Ansar nicht mal ein Tuch. Deswegen beschlossen wir, dass wir ein Tuch jeweils Hamza und ein Tuch diesem Ansari geben würden. Dem Sahabi, und wir sahen, dass einer länger war als der andere und wir zogen das los und verteilten so die Tücher. Hazrat Hamza wurde ein Tuch zuteil. Als man seinen Kopf bedecken wollte, waren seine Füße nackt, und als man die Füße bedeckte, war sein Kopf nicht mehr bedeckt. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ihr sollt seinen Kopf bedecken und auf die Füße soll man Gras drauflegen. Und Abdullah bin Jayash, der sein Neffe war, und er wurden in einem Grab begraben. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam verrichtete das Namaz Janaza von Hazrat Hamza. Hazrat Abdullah bin Masud sagt, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam die Leiche von Hamza nach vorne legte und Namaz Janaza verrichtete und dann einen Ansari und betete auch sein Namaz Janaza. Dann wurde seine Leiche entfernt und Hazrat Hamzas Leiche wurde dort gelassen, bis der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam an jenem Tage 70 Mal das Namaz Janaza mit den anderen Gefährten, für die anderen Gefährten auch betete. Hazrat Abu Huraira radhiyallahu anhu überliefert, dass Hazrat Hamza mit seinen Verwandten immer gut umging. Nach dem Märtyrertum, als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam die Leiche von Hazrat Hamza ansprach, sagte er, Allahs Barmherzigkeit sei mit dir, du warst so, dass es keinen gibt, der so sehr mit den Verwandten gütig war und so viel Gutes tat. Ab heute wird kein Kummer dich begleiten. Der Onkel des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und dieser tapfere Kämpfer der Muslime, Hazrat Hamza, wurde auf diese Art und Weise wurde er begraben, und die Gefährten waren voller Kummer, als sie darüber berichteten. Als später es den Muslimen gut ging, dachten sie oft über diese arme Zeit nach und sagten, dass das Tuch von Hazrat Hamza nicht einmal so groß war, dass es den ganzen Körper bedecken konnte. Und man umhüllte seinen Kopf und legte Gras auf die Füße von Hazrat Hamza. Hazrat Abdurrahman bin Auf, über ihn wird ähnlich berichtet, er hatte gefastet und während des Iftari präsentierte man ihm gutes Essen und er dachte zurück an die Zeit der Armut und sagte, Hamza wurde getötet und starb den Märtyrertod und er war viel besser als ich. Er hatte nicht einmal ein Totentuch bekommen. Und wir bekommen diese Preise der Welt. Wir haben alles in der Welt bekommen, aber ich habe Angst, dass nicht die guten Werke schon hier belohnt werden und dort nicht im Jenseits. Und er fing an zu weinen und wollte nicht mehr essen. Das waren die Menschen,
mit denen Gott zufrieden war und die mit Gott zufrieden waren. Die an ihre Brüder dachten, in der Zeit des Reichtums, über sie dachten, als sie arm waren. Möge Allah alle mit seiner Barmherzigkeit und Vergebung segnen, und das hat Allah sicherlich getan. Er hat ihnen das Paradies verheißen. Möge Allah ihre Ränge erhöhen. In einer Überlieferung heißt es, als Abdullah bin Umar überliefert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, als er von Uhud zurückkam, hörte er, dass die Ansar-Frauen über ihre Männer weinen. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, was ist es, dass niemand über Hamza weint? Und als die Frauen dies hörten von Ansar, versammelten sie sich und weinten, und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam schlief ein, und als er aufwachte, sagte er, sagt, dass sie zurückgehen sollen. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, dass sie nach Hause gehen sollen. Und ab heute keiner beweint werden soll, und niemand soll beweint werden, der gestorben ist, von heute an. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat also ab da das Beweinen, dieses organisierte Weinen an der Leiche der Menschen oder nach dem Tod von jemandem, hat er verboten und hat gesagt, dass dieses Beweinen verboten ist. Und erst hatte er die Aufmerksamkeit dieser Frauen auf Hazrat Hamza gelenkt, damit sie nicht ihre Familie beweinen, weil der heilige Prophet aufgrund dieses großen Verlustes auch sehr besorgt war. Und dann sagte er, dass auch nicht Hamza beweint werden soll, und zeigte sein Vorbild und seine Geduld und sagte, dass sie geduldig sein sollen für immer. Und diese Lehre war sehr wirkungsvoll. Was den Schmerz des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam angeht, dann dieser Schmerz blieb bis zuletzt bestehen. Ka'b bin Malik hat ein Gedicht geschrieben und gesagt, meine Augen beweinen ihn, und sie haben das Recht zu weinen, denn er war der Löwe Gottes. Er ist der Löwe Gottes gewesen, Hamza. Er starb, und die Welt hat gesagt, dass der Märtyrer ein tapferer Mensch war. Möge Allah die Ränge dieser Gefährten immer weiter erhöhen und diese Vorbilder, die sie an Opferbereitschaft gezeigt haben, mögen für die restliche Welt, die Muslime, dies immer in Erinnerung behalten und diesem Vorbild folgen. Die Wohltaten, die sie gezeigt haben, mögen wir alle diese auch tun. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر